Psalm 39. Ein Meisterstück für der Jedutun, ein Gesang vom David. Ich han mir gesagt: Pass auf dem Weg, dass da ja nicht verseist wegen der Zunge. Leck em Maul lieber es Halfter an, solang ein Fiesling neben dir steht. Drum han ich nüt gesagt und geschwiegen. Bin still gsi, viel mehr als nötig. Mein Schmerz hat in mir dinne gewühlet. Es hat brennt in meinem Herz und geführet, je mehr, dass ich studiert han. Und dann isch mir die Zunge durch. Du Seck, han ich gesagt, wie steht's mit meinem End? Wie lang darf mein Leben noch dauern? Ich möchte gern wissen, wenn's fällig ist. Mein Leben ist nur eine Handbreit bei dir. Was bleibt, ist wie nüt. Nur wie ein Hauch ist jeder Mensch, auch wenn er kann aufrecht stehen. Da läuft er, der Mensch, wie ein Schatten, macht Lärm für nüt und aber nüt, rackeret zusammen und weiß nicht, für wer. Und ich, sag du, was hoffen ich denn? Mis Warten gilt dir. Heil du mich von all meinem Versägen und setz mich nicht im Gelächter von vielen aus. Ich bleibe schon still, tu ins Maul nimmer auf. Du hast deine Hand ja in allem. Ach, straf mich nicht länger, ich komme sonst um unter dem Druck von deiner Hand. Ich weiss zwar, du strafst einen Mensch eben schon für das, was er tut. Wie die Schabe gehst ihm ans Schönste, wo er hat. Ja wirklich, ein Mensch ist nur ein Hauch. Jetzt los, wie ich bette und seufze zu dir. Schweig nicht zu den Tränen. Ich bin ja nicht mehr als ein Gast bei dir, ein Wanderer wie meine Vetter, wie sie unterwegs. Schau nimmer so streng auf mich oben abe, dass ich dir wieder in die Augen kann schauen, bevor ich muss gehen und nimmer darf sein.